Ey, St. Moritz ist die ganze Zeit auf meiner For You-Page. Also ich kann nicht der Einzige sein, wo St. Moritz jetzt nur noch angezeigt wird 24/7. Aber es ist jedes Jahr genau das Gleiche. Entweder will mir der Algorithmus sagen, ey Max, du hast wirklich einfach gar kein Geld. Oder ich muss die tollen Kommentare lesen. Weil wir Schweizer können nichts Besseres, als sich aufregen, wie andere Leute Skifahren. Aber es sieht auch wirklich scheiße aus. Auf diesen Videos sind einfach Leute, die einfach, die können nicht Skifahren, wirklich. Die können gut Champagner fahren und Porsche fahren auf dem See, auf dem Gefrorenen und Pferderennen zuschauen, wie sie Billard oder was weiß ich spielen. Aber Skifahren, nein. Bro, wo ist fucking Pizza beim Skifahren? Einer der besten Kommentare ist, ey, aber Schnee hat's nicht nur auf der Skipiste. Oder einer, Flumserberg ist immer noch besser. Lieber sehe ich Familienvans, Familien, die voll im Stress sind, irgendwie Kinder, die die ganze Zeit rumschreien, anstatt Porsches und alles andere. Aber wirklich unter jedem Video, Skifahren wird am meisten kritisiert. Ich meine, ja, es ist ein Flex, dass irgendwie Prado oder welche Firma auch immer einen fucking Skilift-Mast hat in St. Moritz. Das ist wirklich ein weird Flex. Aber